Vierter Stock. Endlich ist wieder Cozy Season. Die Tage werden kürzer, dein Netflix-Abo lohnt sich wieder und wenn du vorausgehst, dann siehst du den Herbst in seiner vollen Farbpracht. Aber hast du gewusst, dass die Farben eigentlich schon das ganze Jahr da sind? Im Frühling und Sommer sind die Blätter mit Chlorophyll gefüllt. Das ist ein grüner Pflanzenfarbstoff, der ebenfalls für die Photosynthese verantwortlich ist. Wenn die Tage kürzer und kälter werden, dann zieht sich das Chlorophyll aus den Blättern zurück in die Äste und Stämme. Die gelben und die orangen Farbstoffe, die weiter unten in den Blättern liegen, werden durch das sichtbar. Im Herbst und im Winter, da betreibt die Pflanze nämlich kaum Photosynthese. Und sie sparen sich das Chlorophyll für den nächsten Frühling auf. Der Rückzugsprozess wird bei gewissen Baumarten mit Hilfe einer natürlichen Sonnencreme vor zu starker Sonneneinstrahlung geschützt. Die natürliche Sonnencreme heisst Anthocyan. Es ist ein natürlicher roter Farbstoff, der gewissen Bäumen, vor allem in Kanada, ihre iconic Farbe verleiht. Am schnellsten wird das Chlorophyll bei viel Sonne und tiefen Temperaturen zurückgezogen. Wenn die Tage also sonnig sind und die Nächte kühl, dann werden die Farben umso intensiver. Am intensivsten ist dieser Prozess in den nächsten 2 Wochen. Es lohnt sich also, zum Rausgehen und den farbigen Herbst zu beobachten. Wo geniessest du das Farbspektakel? Schreib es uns in die Kommentare.